Hoffmann von Fallers Leben, das Ehrenfeld Ein Leben war's im Ehrenfeld, wie sonst wohl nirgends auf der Welt. Musik und Kirmes weit und breit und lauter Lust und Fröhlichkeit. Die Grillen zürpten früh am Tag und luden ein zum Zechgelag. Hier ist es gut, herein, herein, hier schenkt man Tau und Blütenwein. Der Käfer kam mit seiner Frau, trank hier ein Mäßlein, kühlen Tau, und wo nur winkt ein Blümelein, der kehrte gleich das Bienchen ein. Den Fliegen ward die Zeit nicht lang, sie summten manchen frohen Sang. Die Mücken tanzten ihren Rhein, wohl auf und ab im Sonnenschein. Das war ein Leben ringsumher, als ob es ewig Kirmes wär. Die Gäste zogen aus und ein und ließen sich's gar wohl dort sein. Wie aber geht es in der Welt? Heut ist gemäht das Ehrenfeld, Zerstöret ist das schöne Haus, Und hin ist Kirmes, Tanz und Schmaus. Zerstöret ist das all, Untertitelung des ZDF, 2020